Kennst du, was ist da schön aus dem Norden, oder? Dessen Luft, die See. Hier auf Helgoland kannst du die Nüsse nicht schacken. Wenn die See läuft, muss man nicht so Mühe machen. Was mag ich eigentlich hier? Du, hier kannst du auch holen, nicht wahr? Ja, das ist ganz schön hier, ne? Du siehst immer die ganzen Schwatten hier, ist hier eine Beerdigung, oder was ist hier? Nee, das sind die Rockers, die kommen immer hier nach Helgoland, die mag Musik, ne? Achso. Ja, das sind unsere Freunde, sind das. Ein Festival, Rock'n'Roll Butterfahrt, heet das. Du sind Freunde von der harten Musik, sind hier. Ja, also das sind nur nicht die Rockers. Die blauen Jungs hier, das sind die Helgoländer Kackficken, das sind die Shanty-Stars von Helgoland. Siehst wohl, Musik verbündet. Ja, da geht doch achten hier richtig ab. Wer ein bisschen verguckt. Wer ein bisschen verguckt. Pff. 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 Rock'n'Roll Butterfahrt. Pff. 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 Ach, guck mal. Eben weggen Ende lang, so richtig die Schwadde-Sau-Rot-Loten. Ja, du hast woge ich mit. Oh, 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 oh. Tut da kein' jo af hier. Dat is jo ... Ja, dat is jo ... Stimmung! Werner Mommsen, de ole Rampensau'n. Dat is jo dat Schöne an so'n Festival. Man kann Sigmose richtig fallen, Loh. Gnussmensch, ik bin kitzelig. Rock'n'Roll-Budderfahrt. Eben weggen der Winter Але HarrietKS 생rat dir End. Eey, nu sag mir mal, was mok'st du denn hier? Ganz allein, hier opm Strand. Das gefehrlig mit so'n'Creme, die mah inn. Ja, ja. Den hab ich auch mal irgendwo sehen, was? Hier beleefst du was. Ich sag mal so, Helgoland ist echt ein Dram.